Christa zurück nach langer Zeit der kleineren Abwesenheit. Zurück zu diesem Video und ich hab da einiges, das mir auf der Zunge brennt. Sagen wir's einmal so. Vorab an alle, die den Kanal schon länger verfolgen, für dich wird das Video interessant werden. Ob du auch dafür bist oder auch nicht, mache ich auch von den Dingen abhängig. Ihr sollt ja ein klein wenig mitgestalten den Kanal. Obwohl das in der letzten Zeit eigentlich doch meinerseits ein klein wenig in den Hintergrund gerutscht ist. Ich war ein klein wenig faul. Wenn du durch puren Zufall auf dieses Video gekommen bist, grüß dich aus der Steiermark. Genau. Machen wir's kurz und schmerzlos. Und zwar, mein Kanal ist etwas eingeschlafen momentan. Gebe ich offen und ehrlich zu, ich habe ja den Sendeplan im August, Juli und August etwas umgestellt. Alle 3 Tage ein Video, seit Anfang September wieder 2 Tage ein Video. Und ich habe, ehrlich gesagt, heute ist der 15.9. um 20:24 Uhr. Ich habe heute wieder mal probiert, diese Aufnahme zu machen, und hatte so meine kleinen Problemchen und Wehwehchen mit der Technik. Genau. Dazu aber wird's gar nicht viel drüber sagen. Worauf will ich hinaus? Und zwar, ich möchte einen kleinen Fehler, den ich gemacht habe, in der Zukunft ändern. Oder, ich nenn's mal beseitigen. Genau. Und zwar, es geht um die fünf Sendeplätze. Es klingt jetzt ein bisschen doof, was ich da jetzt sag, oder ein bisschen bescheuert. Aber ehrlich gesagt, weniger ist oft mehr. Ich weiß nicht, wie ich auf fünf Spiele komme oder beziehungsweise auf fünf Sendeplätze. Derzeit läuft das Ganze ja so ab. Platz 1, Dinge, die ich halt so, ja, so halt so im Nebenbei ein bissel aufgenommen hab, so wie angespielt und so weiter und so fort. Du weißt das ja eh. Dann kommt XCOM, Cyberpunk, Mass Effect und Fallout. Genau. Die vier Hauptspiele, die ich mich derzeit eigentlich konzentriere. Und ich möchte aber irgendwann in der Zukunft zwei Sendeplätze beseitigen. Genau. Ich habe mir auch schon zwei Plätze ausgesucht. Das ist der erste Sendeplatz, wo ich meine angespielt Formate und so einen Scheißdreck halt hochgeladen hab. Und den Sendeplatz von Mass Effect. Ich möchte mal runtergehen auf drei Spiele. Genau. Kurz und schmerzlos. Nein, ich werde jetzt nichts abbrechen oder beenden. XCOM haben wir drei oder vier Teile vor uns. Das möchte ich spielen. Cyberpunk kenne ich nur den Prolog. Den Rest möchte ich mir erspielen, inklusive das Phantom Liberty Update, Erweiterung, wie du das auch immer nennen willst. Bei Mass Effect 2 erscheint im Mai 2025 erst die Folge 53 und ich habe aber noch einiges vor mir. Begleitermissionen, die Hauptmission, beziehungsweise das Grande Finale von Mass Effect 2 und das daraufhin folgende Abschluss, Mass Effect 3. Genau. Ich werde das jetzt da in der nächsten Zeit wie folgt machen. Und Fallout 4 habe ich noch. Zu Fallout 4 komme ich auch noch. Da habe ich auch noch eine Kleinigkeit, die mich derzeit ein klein wenig, ja, die mir Gedanken bereitet. Sagen wir's mal so. Mass Effect 2 und 3 werden durchgespielt. Ich habe in der letzten Zeit auch einiges Kleines aufgenommen, so 1,5 Stunden. Das sind so interaktive Videospielfilme, sage ich jetzt einmal. Das sind aber unkommentiert. Vier Stück habe ich aufgenommen, zwei gefallen mir sehr gut und die anderen beiden sind eigentlich etwas komisch und bis eigenartig. Ist egal, ich werd's in der Reihenfolge in der Reihenfolge durchlaufen lassen nächstes Jahr, wenn die ganzen Formate auf dem ersten Sendeplatz vorbei sind oder ausgelaufen sind, so wie Unkommentiert, Angespielt, das läuft ja alles aus. Und danach fange ich mal mit diesen vier Spielen an, in der Reihenfolge, wie sie mir gefallen. Genau, das Beste kommt zum Schluss. Genau. Wimmelbildspiele habe ich jetzt einige wieder vorbereitet. Einige, die ich angefangen habe, so wie Lost Grimoire, da hab ich den ersten Teil gespielt, Endless Fables, ich glaub, so heißt das, da hab ich den dritten Teil gespielt, habe mir im Laufe der letzten zwei Jahre Nachschub besorgt, damit wir das alles soweit haben. Und das sind Spiele, die gängen innerhalb von unter 4 Stunden. Genau, die möchte ich dann so zocken und dann im Laufe der Zeit hochladen für den ersten Sendeplatz. Ich möchte das Ganze aber dann mit dem ersten Sendeplatz so zeitlich abstimmen: Wenn Mass Effect 3 endet, endet auch der erste Sendeplatz. Und dann können wir mal Sendeplatz Mass Effect und den ersten beiseite schieben. Genau, bleiben nur mehr drei über. Genau, kurz und schmerzlos. Naja, kompliziert erklärt, warum einfach und kompliziert auch geht. Nur ich habe ein Problem mit Fallout 4. Fallout-Serie, alles recht gut und schön, hat mir gefallen. Fallout 4, tolles Spiel, Fallout 3, Fallout New Vegas, super tolle Spiele, gibt's gar nix. Beim Fallout 1 und 2 und Fallout Tactics, die ich mir auch noch besorgt hab, ja. Fallout Tactics verstehe ich das Kampfsystem ja noch, aber bei Fallout 1 und 2, da setzt mein Hirn aus. Keine Ahnung, wie das Kampfsystem dort funktioniert. Es ist zwar rundenbasiert, aber bei XCOM als Beispiel kann ich mir etwaig mehr vorstellen drunter als wie bei Fallout 1 und 2. Richtig. Und ich muss sagen, derzeit habe ich ein klein wenig, ich nenn's mal so, bei mir ist derzeit die Luft raus bei Elder Scrolls und bei Fallout. Da ist momentan die Luft raus. Ich habe jetzt sehr wenig Fallout 4 aufgenommen. Die nächste Aufnahme wird sein, kann ich da sagen, Fallout, die nächsten neuen Aufnahmen sind XCOM Episode 34, Cyberpunk Episode 16 und Fallout 4 15. Genau, Mass Effect habe ich noch sehr weit in die Zukunft online gestellt, was dementsprechend auch an seinen Tagen erscheinen wird. Pünktlich. Und das sind die Probleme, die ich. Fallout 4 ist ein gutes Spiel, man kann viel machen. Derzeit habe ich nur die Hauptgeschichte im Visier durch den Überlebensmodus. Und mehr möchte ich dahingehend jetzt nicht machen. Genau. Entweder, da bin ich mir aber noch unschlüssig, entweder kommt dieser Sendeplatz auch weg, dass wir nur mehr zwei Spiele haben, oder ich belasse den Fallout 4 Sendeplatz und fange aber nach Fallout 4 und dem Beendigen der Hauptgeschichte etwas Neues an. Ich habe mir da einiges zusammengesucht und zusammengestellt. Viele Reihen, viele Trilogien, die mich interessieren würden, die ich nicht kenne. Genau, das mit dem Nicht-Kennen ist so seine Sache bei mir. Ich bin in vielen Dingen der Letzte. Genau. Kurz und schmerzlos. Ehrlich gesagt, ich hab in den letzten Wochen und Monaten auch im Urlaub, mit dem, oder jetzt Ende August mit dem Kaltenbach Open Air, ich hab heuer mit Phantom der Oper oder mit dem kommenden, wenn sich's ausgeht, Rocky Horror Picture Show, mit der WEC in Belgien und so weiter und so fort, sämtlichen derzeitigen Hobbys nebenbei, neben YouTube und Aufnehmen und hin und her, andere Interessen gehabt. Ich hab heuer, ehrlich gesagt, das war heuer das Jahr, wo ich am wenigsten aufgenommen hab. Das meiste war noch immer in Mass Effect 2. Da hab ich am meisten aufgenommen. Genau. Und beim Rest hab ich nur aufgenommen, wenn ich grad Lust gehabt hab. Ich möchte das ändern. Und genau deswegen dieses Video. Du hast jetzt grad vorhin gehört, XCOM, Cyberpunk, die zwei Sendeplätze bleiben. Mass Effect Sendeplatz, wenn Mass Effect Trilogie fertig, kommt weg, inklusive ersten Sendeplatz, bleiben drei über und bei Fallout 4 werden wir weiter schauen, wie wir da das Ganze gestalten werden. Der Rest, das werden wir in der Zukunft sehen. Wie ich schon erwähnt habe, ich werde nichts beenden oder vorzeitig aufhören. Genau. So wie es jetzt momentan läuft, läuft's. Es kann nur passieren, dass ich mich jetzt dann irgendwann einmal hinhock und einmal wieder mal ein bissel mehr aufnehm. Von überall. Genau. Also ich rede da jetzt nicht von 30 Minuten, ich rede da von mal den ganzen Abend, 2 bis 3 Stunden. Genau. Ich muss ja nach der langen Zeit wieder mal einikommen in die ganzen Geschichten. Fallout und Mass Effect ist eh net das Problem. XCOM, da sind nur immer wieder diese einen Dinge, wo du mit deinem Raumschiff, mit deinem Kampfgleiter, oder wie der heißt, mit deinem Kampfschiff da gegen das UFO kämpfen musst. Das ist mir ein bissel noch ein Rätsel, das muss ich erst einifuchsen. Und in Cyberpunk muss ich mich erst in die ganze Kampfmechanik einfuchsen, da ich ja den Charakter derzeit ein bissel als Assassine aufbau. Genau, ich möcht nur wissen, wie ich mich mit dem, und Entschuldigung, ja, das wurde mir schon gespoilert, wie ich mich gegen diesen einen Boss dort wehren soll als Assassine. Das weiß ich noch nicht. Das kann relativ lustig werden. Genau. Ja, ich will euch jetzt nicht länger stören. Ich will euch nicht die Zeit fladern. 11 Minuten ist eh schon wieder zu lang. Im Anschluss war etwas geplant, das lasse ich jetzt für heute. Es reicht eh das Video. Und ich will euch eure Zeit nicht fladern. Und bei Fragen ab in die Kommentare. Und der Rest ergibt sich in der fernen Zukunft. Bis zum nächsten Mal und bitte nicht bös sein für die Entscheidung. Baba dabei.